Ja, salut zusammen, herzlich willkommen zu dem kurzen Video. Bevor das Video wirklich losgeht, kurze Info an euch. Ihr seht jetzt nur das Gameplay vom Schubs, da meine Aufnahmen defekt sind. Keine Ahnung wieso, weder Windows noch Apple kann sie abspielen. Ja, ich wünsche euch aber trotzdem viel Spaß mit dem letzten Video aus der Coop-Season von F1 2021. Danke vielmals, dass ihr mir zugeschaut habt, für die Kommentare, für die Likes, alles drum und dran, für den riesen Support, den wir bekommen. Danke vielmals und ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video. Marhaban bikim, Marhaban bika und herzlich willkommen in Saudi-Arabien. Das allerletzte Rennen von unserer F1 2021 Co-op-Saison. It was a hell of a ride. Es hat mega viel Spaß gemacht. Ich glaube, wir haben uns innerhalb, also einfach der Kasel und ich, haben wir immer gute Zeiten gehabt und uns wirklich gut können verbessern, aber auch wirklich eher als Community. Es gibt ein paar, die von Anfang an alles durchgeschaut haben, und einfach mal riesen Respekt. Merci für eure Unterstützung. Also das ganze Projekt hat extrem viel Spaß gemacht. Und ich hoffe, euch hat es genauso Spaß gemacht wie uns auch. Auf jeden Fall gehen wir jetzt zum Abschluss noch in unser absolutes Lieblingsrennen, Saudi-Arabien. Ich glaube, einen besseren Abschluss können wir gar nicht haben als das. Also ich meine, letzte oder vorletzte Saison ist es, glaube ich, gar nicht mal so schlecht gewesen, das Rennen, oder? Boah, keine Ahnung davon. Aber ja, Saudi-Arabien wird sicher wieder lustig werden und nervenaufreibend werden. Vielleicht brennt auch eine Tankstelle irgendwo weiter hinten noch. Mal schauen, ob sie das auch einbauen tun. Aber ja, nein, auch noch von meiner Seite, merci vielmals für den ganzen Support über die letzten paar Monate, über die ganzen Seasons, die wir gemacht haben. Eben, es hat auch von meiner Seite auch natürlich mega viel Spaß gemacht. Also das Ganze zu schneiden, ich habe jetzt auch versucht, in dieser Season ein bisschen mehr Effekte zu bauen, ein bisschen mehr in den Schnitt investiert, als nur rein nur das Racing aufgeladen. Und ich glaube, es ist ja auch gut angekommen, also so anhand von der Zahlen. Merci vielmals auch an der Stelle. Tun gerne das Video bewerten, vergessen das dort auch ein Abo da, falls ihr es noch nicht gemacht habt, und tun auch gerne das Video teilen, dass so mehr Leute so herkommen, und vielleicht kennen die ja noch Leute, die sich auch für das interessieren, sei es euer Vater, Mutter, Großmutter, wer auch immer. Schickt es an. Oder auch natürlich auch Kollegen, natürlich, die dürfen wir auch nicht vergessen, die gibt es ja auch noch. Ja, schickt es einfach allen weiter. Es würde uns sicher sehr freuen und uns natürlich auch unterstützen in dieser Sache. Das wird auch das letzte Video sein, wahrscheinlich von F1 2021 in der Coop-Season oder allgemein wahrscheinlich auch. Weil rein theoretisch sollte jetzt das Video in dieser Woche rauskommen, bevor das F1 22 rauskommt, also eine Woche vorher plus minus. Ich weiß noch nicht genau, wenn ich das schneiden oder wenn ich es aufladen, aber so rein vom Zeitplan, Zeitmanagement her sollte es dann rauskommen. Ja, jetzt haben wir aber genug gelabert. Oder hast du noch etwas zu sagen? Wenn ihr schon abonniert, denkt doch daran, rechts nebenan jetzt noch ein wunderschönes Glöckchen, damit ihr den Start von der F1 2022 Coop-Saison nicht verpasst. Genau, unbedingt dort einschalten. Es gibt auch in der Coop-Season. Ich denke, wir werden auch Full Season machen. Auf den hätte ich schon Bock. Oh ja, wieso nicht? Monaco. Ja, da schauen wir dann noch alles an, das haben wir noch nicht besprochen. Aber ja, schaltet auch dort unbedingt wieder ein. Es wird sicher auch wieder sehr lustig werden und sehr, sehr unterhaltsam werden. Und ja, genug In diesem Worte, Sinne, genau. Ich würde sagen, wir gehen weiter für euch ins Qualifying. Wir gehen jetzt noch ins Practice rein, weil ich glaube, das brauchen wir auch. Yep. Und dann sehen wir uns wieder im Qualifying. Let's go! Let's go! Hallo und herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Saudi-Arabien. Wir haben beide ein bisschen zu kämpfen gehabt mit Understeer. Wir hoffen, dass es jetzt durch tiefere Track Temperature noch ein bisschen verbessert wird. Aber, Ah, ja, Fuel System Fault, okay, easy. Oh, gäbig. Wundergäbig. Ja, also sonst gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Unser Practice haben wir relativ früh schon abgebrochen, weil die F&E uns ja nicht mehr grossartig bringt zu machen. Und ohne gross Schnacken würde ich sagen, gehe ich da direkt schon mal raus und fahre meine erste Hot Lap. Ja, jetzt hat es geschossen komplett. Ciao. Jetzt ist mein... Oh, die haben nochmal 5 Plätze bekommen. Ja, jetzt kannst du Qualifying auch da sein. Andere ist schon der Swiss in der Strecke, einfach der Querweg. He? Und ich ghoste nicht einmal. Oh, jetzt ist wieder Norris noch reingefahren. Wenn ich jetzt wieder eine bekomme. Oh Gott, Norris ist hier nicht. Kommt sicher noch Dings über. Ich bin Schade. disqualifiziert worden. Kollege, was machst du, Mann? Ja, Alter. Ja, ich glaube, ich kehren mit einem Spin, weißt du? Und dann ist gerade der Norris so gekommen. Ich habe nicht auf die Map geschaut, ich habe nur plötzlich ein Geräusch gehabt von einem Auto. Nein, was? Ich habe fast 4 Zehntel habe ich gehabt. Und alles im letzten Corner verloren. Lecker hier. Gut. Ich starte auf Mediums und gehe dann auf Softs. Gönnung! Ich habe gar keine Wahl. So. Ja, etwas anderes kann ich auch nicht gross machen, muss ich ehrlich sagen. Ab geht die Luzi. Let's go, Rennstart. Let's go, Rennstart. Ja, von dieser Strecke kommt ja die legendäre Szene. Ja. Der letzte Rennstart in dem Game, oder in dem Let's Play besser gesagt, oder in dieser Saison natürlich. Ja, richtig kackstark gehabt, alle sind davon gezogen. Aber ich drücke mich da jetzt einfach mal gemütlich trainieren. Jawohl, AP1. Norris nicht mehr. Der ist natürlich wieder ein verdammter Schalado. Nein! Alter! Ist wieder gedreht? Verabvögelt, der wird schon. Mein Gott. Ja, Alter, die bremsen auch wieder verdammt früh ab die ganze Zeit. Oh! Ja, illegal Overtake am Schumacher. Ich bin ja die ganze Zeit vorne dran gewesen. Ist gelb gewesen? Wahrscheinlich. Oh, ich muss mich böse kratzen. Ah, unangenehm. Okay, wenn in Lab 1 auf Softs gehen mit mir jetzt, machen wir das mal. Ah, das ist einfach original wie jetzt in Brasilien auch, das Rennen. Ja, aber hast du Damage oder so? Oder Puncture? Ja, Frontwing Damage, ja. Ah ja, Frontwing, stimmt. Und jetzt schon die Verwarnung bekommen, die zweite, wegen Corner Cut. Der Chef sagt, jetzt musst du aufpassen. Aber wie die einfach auf der Gerade auf beide Hasen auffallen. Oh mein Gott, wie langsam sind die? Mick, oh mein Gott, der Mick und der Mazepin da hinten. Was machen die jetzt? Oh mein Gott! Ich habe gerade bösen Struggle. Oh Gott. Ah, Mick hat auch Pits. Nein, nein. So, Sainz, komm, überhol mich jetzt. Aber zieh durch. Und wehe, du gehst nachher in die Pits, weil du jetzt Frontwing Damage hast. Oder wirst du jetzt langsamer? Der Mick ist, what? Der Mick ist auf Mediums gegangen. Ah, der ist mit Softs gestartet. Ich bin jetzt auf Softs. Und das Game wird jetzt natürlich wieder, dass ich mit Softs fertig fahre. Ich glaube, Saudi-Arabien musst du einfach oft fahren, dass du da ein bisschen im Flow reinkommst. Also vor allem was den ersten Sektor anbelangt. Ja, das glaube ich, ja. Also ich finde jetzt so nach ein paar Runden den ersten Sektor auch nicht mehr so ätzend da wie vorher. Aber das Auto ist immer noch leicht am Ansteuern. Jetzt fucking Frontflügelschaden bekommen. Nein. Mama. Fuck. Für fahre jetzt sein grössten Anschlag gegen den Perez. Ich habe es halt dank ihm bekommen. Was ist passiert? Er hat mich rausgedrückt an die Wand. Nein. Mama. Fuck. Aber ich fahre da schön meine Ründli fertig, halte ihn zurück. Schaue, dass er potenziell auch noch irgendeinen Schaden davon trägt. Kollege, jetzt hat er mir eine neue Strategie vorschlagen. Habe ich sie nicht angenommen. Kaum ist der Countdown fertig gewesen, er geht nochmal. Check your MFD for a new strategy option. Bist du sicher? Ich habe doch noch eine gute Strategie, die du wirklich sollst anschauen. Also so schlimm ist es jetzt nicht, wegen dem huren Frontwing. Der will unbedingt, dass ich jetzt schon gehe. Nein. Also bis jetzt hat es mir den Motor noch nicht verjagt, den möchte ich noch festhalten, obwohl ich mal alle Komponenten gewechselt habe. Das ist schon schön. Runde 11, 12, 13. Ja, 13. Kanada in der ersten Season dort hat es mich ja vertätscht. Ah, das war räudig. the time you have to leave a space. Merci, Perez. Was ist passiert? Okay, the gap Fette behind Crash. is 2.8 seconds. There's Und been an incident Nein. on track, but officials Hast du are drei? looking to push Ja. for a safety car right now. Just be Jetzt bleibst du careful. einfach stehen, dass es ein Safety Car gibt, oder was? Nein, eigentlich wollte ich mich nur drehen. Jetzt hat er gesagt, es hat einen Unfall gegeben auf der Strecke, aber es gibt kein Safety Car. Es liegt einfach ein Frontwing dort, aber lassen wir. Ah, sie gehen in die Pits. Ja, viele. Viele gehen. Watch the rear wing. You've taken some slight damage. Ich habe Rear Wing Damage, was? What? How? Geht's das? Ja, ich habe gerade gefragt. To the rear wing, you have damage to your rear wing. Damage to the Rear Wing. Wo habe ich Damage to the Rear Wing, Alter Mann? Sieht nicht gut neu aus. Boah, Mann, meine Softs sind durch. Ja, man sieht es, Alter. Du fährst noch schlimmer als ich mit dem 5 laps of Front Wing fuel Damage. remaining. Bis jetzt war immer noch alles in der Strecke drin gewesen. How? Alles gut, alles safe. Du bist off track gefahren, ich hab's genau Ja, gesehen. ja. Damit da genug Speed hat, um dich Check your überholen. MFD for a new strategy option. Ja, jetzt die Saison kommt so zu einem kleinen Battle da, hä? Ja. Das wäre Du schön. könntest doch einfach warten, bis die DRS-Zone kommst und dann würdest du vorbeifliegen. Könnte. Aber das ist langweilig. Ja, und jetzt habe ich Was, guten Speed. Stroll in den Pits. Hallo! Sorry. Pusht du wie wide, Alter? Da hat nicht mehr gelangt, sorry. Ah, illegal Overtake, wow. Und Hure ich krieg frech. immer DRS über! Hey! So machen wir das. Aber Alles du hast getrickst. verdammt Spot eingelegt, Alter. Holy Ja, shit. nachher hat der andere Steer noch gekickt vom Frontwing. Ja. Das ist ja so. Oh, gib mir noch DRS bitte. Ja, es hat noch gegeben. Das ist gut, jetzt können wir Halleluja. noch aufschliessen. There's 3 laps of fuel remaining. Ja, jetzt sagt er mir, ich verliere Tire Grip. Danke für die Info. Oh mein Gott, Hallo. Ja, da, ich gar nicht so auf. Ich genau gleich. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the So kommen wir die gleiche corners. If Penalty you über. keep it up, the stewards will award you a penalty. Wie viel schneller du hast können beschleunigen als ich. Ja, voll. Hello there. Keine Chance. Oh, Keine sorry, Chance. sorry. Nein, ist schon gut. Das war der andere Steer, gewesen, der Ich gekickt hat. Ja, eben, ich hab vergessen, dass du bist untersteuern. Schon gut. Ah, sorry. Alles gut. Jetzt soll er zurückstecken. Das Rennen war von vorne weg für nichts gewesen. Und der Sainz hat so seine Driver Championship gewonnen. Aber Team Championship Hast du vergessen. hat er nicht. Nicht mit dem Resultat. Alter, ich habe 46% auf der Vorderreifen. So, wenn wir noch den Schumi raustatschen. Hat schon gesagt, oder? Jetzt ist wieder ein Frontwing weg. Let me know you're okay. Ah, mein Frontwing ist komplett weg. Oh, warte, der Kimi hat mich aufgeladen. Ich wollte noch so reindiven und dann habe ich mich gerade verhakt bei ihm. Hey, der Mick hat 3 Sekunden bekommen. Lol, was? Ich hab den Mick rausgerammt. Das Wunder, dass der überhaupt noch fährt. Ey. Ich wollte reindiven beim Kimi, weil ich keinen Frontwing mehr hatte. Der hat mich fast aufgeladen im Fall. Hat sicher verdammt geil ausgesehen von aussen. Ich muss das Replay speichern. Ja, mach. Ich denke eh nicht dran. Mama, jetzt denke ich dran. Wow. Driver World Champion. Wow. Ich hoffe, das dürfen wir auch noch erleben. Nächstes Jahr, also im nächsten Game. Ja gut, das wäre es also gewesen mit dem Let's Play, mit dieser Co-op-Season im F1 2021. Über 3 Season haben wir aufgenommen und gespielt und viel lustige Sachen erlebt oder auch weniger lustige Sachen erlebt. Aber allem in allem hat es natürlich immer mega viel Spaß gemacht. Darum auch danke vielmals, Gabo, an dich, gell, dass du Zeit genommen hast für das. Auch nicht selbstverständlich. Und auch danke natürlich auch noch an euch, dass ihr zugeschaut habt, wie immer. Merci vielmals, dass ihr immer aktiv dabei gewesen sind und immer kommentiert habt, geliked habt, alles und da. Wir haben schon am Anfang von der Folge gesagt, merci vielmals für den ganzen Support, das wissen wir natürlich sehr, sehr zu schätzen. Und schaltet auch gerne ein, wenn dann F1 22 hier auf dem Channel losgeht. Dann, eben, wie gesagt, wenn die Folge hier eigentlich in Saudi-Arabien rauskommt, sollte eigentlich das F1 22 schon rausgekommen sein oder kurz davor. Und wir werden dort sicher auch eine Coop-Season machen, wie alles das wird aussehen, das sehen wir dann, wenn auch das Game effektiv draussen ist und wir dann die erste Aufnahme machen. Aber wie gesagt, sind gerne dabei, den Channel abonnieren, würde uns sehr freuen. Und ja, da würde ich sagen, wäre es so wie gewesen, willst du noch etwas sagen, Gabo? Ich wollte eigentlich nicht mehr sagen, außer it's been a hell of a ride. Es hat verdammt Spaß gemacht. Merci, dass wir das wirklich durchgezogen haben, dass mich dabei gehabt hast. Und auch wirklich merci an die Community für den ganzen Support. Ich hoffe, wir haben dich können wirklich beglücken. Unterhalten, meinst du? Unterhalten. Nein, unterhalten so, habe ich das, sagen. Das, wo ein bisschen das neutrale Wort ist. Ja, ich habe eigentlich unterhalten wollen sagen und habe mich komplett lost. Nein, aber wirklich, es hat verdammt Spaß gemacht. Merci vielmals. Ja, das war es einfach mit dieser Folge. Merci noch einmal, dass ihr eingeschaltet habt, dass ihr zugeschaut habt. Vergesst, wie gesagt, nicht das Video bewerten und auch ein Abo dort, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und auch gerne das Video teilen. Und sonst, ja, sehen wir uns dann in der nächsten Season, beziehungsweise im nächsten Game F1 22 in der Coop Season. Würde uns freuen, wenn ihr dort wieder einschaltet. Und bis dahin wünschen wir euch ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Ciao!